Musik Da da drauf ist wieder schönes Wetter g'sinn. Da ganz nunme da sind wir viel in einer Matte gelegen und haben immer um unsere Kipfsummelung und in den blöhen Himmel geblinzelt. Ein wärmer Duft von Blöscht und Honig ist durch die Luft gezogen und wir haben uns so wohl gefehlt wie als Böwe an der Gänsterhänge vom Donau. Und wenn der Mensch da nichts zu schaffen hat, muss er wenigstens am Oben seine Räume haben. Drum haben wir uns zeitig mit dem Winn ins Gartenhiesel geguckt und Bein lang unter den Tisch gestreckt. Wie wir da sitzen und simulieren, setzt sich ein kleines Fögel, ein grosses Muck in die Hecke Eriks in der Nachbarschaft und singt sein Obenlädel fein und zart. Da ist es mir immer einmal gesehen, wie wenn es alles gerufen hat, Schäfermarigel, Schäfermarigel. Und ich habe mit den Söhnen auch wieder die grosse schwarze Schlupfkappe gesehen und die zwei dunklen Auensternen. Ha! Und da habe ich halt angefangen zu erzählen. Es war einmal ein Mädel und das ist jeder Tag in die Apotheke von Oberfelden gekommen. Sein Papa war Bäuer und Posthalter von den Frickershäusern, etwa vier Kilometer von Oberfelden. Ihr kennt ja die Götler von Oberfelden. Da laufen nebeneinander der Kanal, die Eisenbahn und eine Flissel, wie Wettisch heisst. Und über die Wettische Weg geht gross, schäne Chaussee. Dadurch hat Oberfelden nach allen Seiten eine exzellente Verbindung. Eben 20 Dörfer sind im Oberfelder Postamt angeschlossen. Darunter auch frischer Schäuße, wie es Schäfermarigel gewohnt hat. Immerweilen mit einem munderen Rebellen davor ist sie hergeüchert gekommen und eb da sie auf die Post gefahren ist, hat sie die Rezepte von Frickershäusern bei mir abgegeben und hat die Medikamente auf dem Ruckwein abgeholt. Jedes Mal ist sie auf der Post schneller fertig geworden und jedes Mal habe ich für die Selwellen und Billen und Inreivungen länger gebraucht. Der Schäuße, das Rebellen, hat den Haversack vor der Apotheke und nicht vor der Post vorgebunden bekommen. Und das Marigelen hat mir beim Billen für den Mauer zugelegt. Wenn der Grie nicht gekommen wäre, wäre sie auf diese Art eine perfekte Apotheke geworden. Aber er wollte, habe ich als Gerät wie ein Huss, wenn es gereiht hätte. Denn danach hätte der alte Schäfer den Postwaben selber gefahren. Er ist schon ein braver und ordentlicher Mann gewesen, aber das Marigelen habe ich doch noch lieber gesehen wie seiner Bob. «Zell, glaube ich!» sagt der Schorsch. «Deine Postion d'amour soll leben, putz, mord, galet!» Jedes Mal hat es mir ein Strössfeldblämmchen mitgebracht. Aber als es nicht so dumm sieht, hat es gesagt, es hat sie nur gerupft, weil es sie nicht kennt. Und ich habe ihn alle mit dem latinischen Namen Nennemain. Und die hat es alle geholfen, so ein Götterkopf hat es gegeben. Sacre de Bigger de Boite des Kipfels, dunkle Horde, der Scheitel in den Mitteln und zwei dicke Zepfe zweimal um den Kopf gelegt. Und so süfer, wie es geschlägt ist, war es so süfer, wie es geschlägt war, schlau wie das Hemd an den runden Arm und die Hände, klein und prober. Dabei hat es zu Hause, Hüsse und Hof besorgt. Ein jeder hat es Schäfer-Marie gerne gehabt, weil es immer gelacht hat und freundlich war es. Und mit jedem Kind ist sie gewann wie eine Mama. Einmal ist ein Biblio in die Apotheke gekommen, wie gerade Schäfer-Marie bei mir ist gestanden. Der Gnägges hat sich in den Finger geschnitten und hat eh lehend gebrillt. Wie ich ihm den Finger verbunden habe, hat es Marie-Gelaine auf der Gehre genommen und gestreichelt und dabei gesungen. Heile, heile Sähe, das Kätzchen auf den Steinen, das Mieschen auf dem Mist, das Weissnehmen, was im Kind ist. Und da ist das Biblio ganz ruhig geworden und hat es letztlich gelacht. Viele schöne Geschichten hat es Marie-Gelaine gewusst. Einmal hat es Johanniskröte mitgebracht. Wissen Sie, warum die schönen, gelben, bläden Blätchen nichts wie rote Töpfel haben? Das Blimele ist unter dem Kreuz von unserem Herr und Heiland gestanden. Und da ist ein blödes Töpfel aufgefallen auf die gelbe Sterne. Und Zidr darf jedes neues Pflänzeln blödes Töpfel tragen. Man sagt aber auch, dass der Teufel wehtisch ist g'sinn über die Kraft vom Johanniskröte, als er die Blätchen alle mit Nodeln durchstossen hat. Meine Grossmama hat mir erzählt, wenn man getriegelte Johanniskröte Blätchen auf der Brust draht, so wird man niemals krank. Jeder da habe ich mich auf dieses Stindl mit dem Schäfer Marigelen gefreut. Die Göt, alte Marie hat als gemeint, sie stört und hätte die Messer bis Stille und Spattel eine Stunde später zum Putzen geholt. Und der Monsieur Monarch hätte wohl das Rest auch zu gepfetzt und mit dem Linken geblinzelt, aber ich habe getan, wie wenn ich nichts merken hätte. An einem Sonntag hat der Schäfer Marigaburtstag gett und sie hat mich eingeladen. Oh, Böwe, Zählen da vergesse ich nicht. Das Morgen zum Zähnen hätte Geischel vor der Apotheke gnellt und unter uns ist das Gefährt von Marigelen gestanden, frisch geputzt und der Schäule in einem neuen Geschirr. Auf dem Böck ist das Marigelen gesessen mit einem breiten, schwarzen Schlupfkappen. Bäckle, Rotwein, Heckenräsel und wie es mir zugewunken hat, haben sie in die Zähne geblitzt. Ich habe meine neue Sonne als Gluft angekommen und eine neue Strohhütte auf und am anderen Tag hat man mir gesagt, wir werden ein brachtvolles Perl gesehen. Die ganze Familie Monarch ist um den Böwen herumgestanden und hat uns nachgewunken, wie wir in den Schänes und Amoryen hingefahren sind. Keine Seele haben wir getroffen auf unserer Partie. Auch nicht in einem Dürfen von Frickern schiessen, weil alle Leute in der Kirche sind. Wir sind an dem Morgen ja auch in einer Kirche gewesen. In unserem ganz grossen, wie der blöde Himmel der Plafond ist. Die Gold ist so ins Fenster und viele Babeljuden und die bunten Blümeln der Lobgesang auf unserem Hergut. Es ist so mein Eidig schön dass wir lange keine Worte zusammengebobbelt haben. Aber der Jules war ein Sadant. Immer einmal ist er mit dem linken Rad über einen Wackeln gefahren, als ich in Marigille an die Schulter gestossen bin und seine Hand gepackt habe, für mich Erichs zu halten. Es ist ganz rot geworden und mir hat das Herz gebobbelt. Und wie wir uns angeläht haben, haben wir immer einmal lachen mit ihm. Und jetzt ist die Lust geworden. Der Jules ist ganz langsam getappt, weil es ein bisschen der Peri hinaufgegangen ist. Da sind wir zusammen Hand in Hand hinter dem Wawen hergelaufen und haben gesungen und gelacht. Wenn aber der Jules herumgelöst hat, haben wir schein heilige Gesichter gemacht und da haben wir nur erst Räschler meinen. Weil wir vor den Zwölfen nicht an den Haarbrüchen sind, haben wir einen Strang vom Wawen weggemacht und der Jules an einen Baum gebunden. Das Marigille und ich haben uns in der Matte gesetzt am Waldrand und den Feilen zugekommen. Die Wedi hat dort im Grunde ein kleiner Segenbild, das mit Schilf bestanden ist, gesehen. Und da drin haben ein paar Rauchsänger miteinander gehandelt. Man hat bis zu uns gehört, wie sie geschulten haben. die schlugge lüsterige Familie Händel ist lehrisch in Tee geflogen und hat ihren Sondalob gesang in den Himmel geschmettert. Tirli, Tirli, als einem Wohl und Weh geworden ist. In der Weissdornhecke, in der Nähe, hat sie für einmal gemacht, Zech, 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 Zech. Ich habe es mal regel an die Hand genommen und hergefährt. Und da haben wir ein winziger Zündchen gesehen, wo durchs Gstrieb gefahren und aufs Letzte in seinem Nest verschwunden ist. Wie wir uns gerade wieder herangesetzt haben, hat es einfach unseren Käppchen gemacht. Zivit, Zivit, Zit, Zit, Zit. Es war ein schwarz-weisses Bachstilsel vom Flissel drunter. Und an der Tür ist das lange Schwänzel auf und abgegangen, so lange, wie wir das herzig viele gesehen haben. Und schon wieder schlägt es Eweruns im Baum. Dort dreht es Mariglis in den Kipfel in den Tee und ruft. Salut, Glanzfinglis. Es war aber ein fitis Laubsänger. Der singt ja fast gerade so wie ein Fink. Nur hat sie nach Gesang nicht den lustigen Finkgeschlag am Ende. Noch eine Weile freut es Mariglis ganz ernsthaft. Warum heisst man jetzt das Fäule Fidibus-Sänger? Doch habe ich schlagen ihn, als alle gefederte Sänger ringsherum aufgeflogen sind vor Schräg. Aber auch Mariglis hat mitgelacht, als die Blämlis ringsherum ihre Käpfe zusammengesteckt und am Zeugen nicht haben. Jetzt ist auf dem Motto eine grosse Familie Marguerite Blämlis gestanden. Und ich bin aufgesprungen und habe eine Handvoll von diesen weissen Sternen mit den Safran-gelen Herzen in Mariglis in der Gere geworfen. Und wie ich wieder fortlauf und ein paar Blabber Rosen brechen will, da sehe ich, wie das Mariglis an Marguerite geschwind verzupft. Und ich habe deutlich gesehen, wie seine roten Lippen sich bewegt haben. Ich habe nicht reufe, was es macht, aber an seinen Augen habe ich gemerkt, was bei diesem Uragl eröst gekommen ist. «Du bist nicht eingebildet», sagt der Schorsch. Ich habe aber nicht darauf gehört, was der Schorsch sagt. Gedenkt habe ich nur, natürlich, so ein Fessel wie du ist von einem Schäfer Marigl nicht angeläht worden. Eben, ich habe ihm eine Strisse Blabber Rosen gebraucht. Aber da hat es ein treueres Gesicht gemacht und gesagt, «Die schönen Blabber Rosen sind nicht umsonst so rot, denn sie sind aus dem Blöden von den vielen Gefallenen entstanden, wie hier im Elsässer Baudeläu. Ich habe es mir regel noch nie so ernst gesehen, aber schon hat es wieder gelacht. Dächte, blöde, blöde Schikoré, das ist eine verwunschene Riedersdochter, wie als noch auf ihrer versprochenen Post, wo ins gelobte Land gefahren ist. Und weil sie jetzt als nur am Wein sitzt und wartet, nennt man sie auch Weinwart. Danach zeigt sie auf ein Nackerland und freut, wissen Sie, warum man dieses Blämle Mödergutsgläsel nennt? Sie war einmal ein Fehrmann, wie mit seinem Wawen voll Wein im Wein stecken geblieben. Da ist gerade die Mödergutsgläsel hierher geschritten gekommen. Und wie sie die Blöde von dem Mann, wie gut zu seinem Riesel ist, gesehen hat, hat sie gesagt, ich bin mit, gern mir ein Glas Wein, wenn es beliebt. Gern, hat der Gott Fehrmann gesagt, aber ich habe ja kein Glas. Da hat die heilige Maria ein weises Blämle mit rosenroten Striffen vom Oggen gebrochen, da die Oggenwind und hat sie im Fehrmann gereischt. Der hat den Kälisch gefehlt und wie die Möderguts den Wein getrunken hat, da ist der Wawen frei gesehen und der frohme Fehrmann hat keinen Heim gefahren. Bei diesem Geschichtel schlägt es auf dem Dorfkirchel 12 Jahre. Jetzt sind wir verschrocken. Mit einer halben Stunde Verspätigung sind wir in den Frickershäusern angekommen. Aber wir sind doch freundlich aufgenommen worden und haben gleich das Mittagessen mit ihnen. Nach dem Essen hat mir das Marie gelebt erhofft gezeigt und ich immer mehr dich gesehen wie ein kleines Meidle. Aufs Letzte sind wir an den Säustall gekommen. Was meinen ihr? Unsere Säure in den Französisch gehen acht? Und es klopft an dir und freut. Geh, ich kenne Französisch? Und die Hützle haben ganz niedlich Antwort gegeben. Ui, ui, ui und danach hat es noch gefreut. Wann stehen ihr alles am Morgen auf? Und die Antwort ist gesehen Neuf, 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 neuf. Hören Sie? Am Niner hat sie gesagt nichts wie so blöd hätte es getrieben. Zum Kaffee sind noch Kameräte vom Marigellen gekommen und nachher haben wir unter den Quätschelbäumen hinter dem Hüse gespielt. Fanges, wie läuft die Schere und blinde Kühe. So ist es gegangen bis zum Nachtessen. Ich habe Marigellen zugelegt wie sie in der Küche hontiert und das kleine Bräterle ins Bett gelegt hat. Aber ob das der Gtegge sich angelegt hat hat er die Hände in den Tee gestreckt und gesagt Marigellen Hurelmann machen und Marigellen hat gelacht das Bewele auf den Buckel genommen ist alles ins Stubb auf und ab getanzt und hat gesungen Ho, ho, ho der Hurelmann ist da er geht ins Gessel auf und ab wer kauft mir meine Kinder ab Ho, ho, ho der Hurelmann ist da Danau hat das Bewele bettet mein und ist bald eingeschlafen Bald nur im Nachtessen ist die Zeit zum fortgehen Der alte Schäfer hat mich partout will heimfahren aber ich habe es nicht gelitten Ich habe mich allein geblieben in dieser schönen Nacht Wie ich in Marigellen Tante habe gingen hat sie noch gingen und kein Wirtel ist aus dem Holz gekommen Wir haben uns gewungen bis das Weiss Nassdisch in der Dunkelheit verschwunden ist Ich bin Topfer drauf los marschiert in die Nacht Ich habe gedacht ob den Marigellen auch gingen Was Wurz sich gewünscht habe Nach einer langen Pause die ich gemacht habe sagte immer der Auto Alle Widersch Das Geschenkstel ist doch nicht fertig Doch Es ist fertig habe ich gesagt Das Marigellen habe ich nämlich gesehen An den nächsten Tag hat es gered Der alte Schäfer hat selber gefahren Und danach sind meine Vakanzen herum gesehen und ich bin wieder auf Strassburg zurück Wenn jetzt Schäfer Marie noch so ein Richard Buehr Kierod und noch so eine grosse Huft hat und eine Stubb volle Kinder Für mich bleibt das junge Schäne Marigelle mit einer Lebe Strahlen von Sellen Molz Und wenn es mich nicht ganz vergessen hätte in seinem Glück würde es mich auch in einem Göt in Andenken Du bist ein Simpel gsin sagte Schuchsch Ich hab genühe von so Legende Gute Nacht Angli Gat Vielen Dank.